Es geht zuerst nach Salt Mills, wo wir an einer Wasserpumpe vorbeikommen, die aber nicht mehr funktioniert. Ausreichend Wasser zu finden, ist gar nicht so leicht auf unserem Ritt. Es gibt eigentlich keine öffentlichen Brunnen mehr und auch nur noch selten öffentliche Wasserhähne. Ich biete Flora Wasser an, wann auch immer ich welches finde. Ich habe nur einen faltbaren 10-Liter-Kanister mitgenommen, um an Gepäck zu sparen. Den hatte ich gestern am letzten Halt aufgefüllt und zu unserem Rastplatz getragen. Aber 10 Liter sind nicht viel, wenn ein Pferd so richtig geschwitzt hat. So war Flora heute Morgen ein bisschen durstig. Aber es gibt ja noch Pfützen. Nach ca. 10 Kilometern kann ich unseren Rastplatz der letzten Nacht auf der anderen Seite der Bucht sehen. So nahe. Aber da es in der Bucht gefährliche Stellen mit Treibsand gibt, ist es ratsam, nicht durch die Bucht, sondern lieber außen herum zu reiten. They look more like you, not like those racing horses yesterday. Die Weiden liegen hier direkt am Meer und Erosion ist wohl ein ziemliches Problem. Vor vielen Jahren wurde hier an der Küste Kalk gebrannt und man sieht heute noch die Öfen. Heutzutage wird hier vor allem Austernzucht betrieben. Bei Ebbe fahren Traktoren aufs Watt und es wird an den Austernnetzen gearbeitet. Wir reisen weiter am Strand entlang. Das ist eine schöne Abwechslung zu den geteerten Straßen. Leider gibt es hier wenige Pfade und Wege und man ist hauptsächlich auf das Straßennetz angewiesen. Überall läuft die Ernte auf Hochtouren. In Wellington Bridge machen wir Mittagspause. Rain coming in. Dann fängt es an zu regnen. Ich muss etwas umpacken, damit der Schlafsack nicht nass wird und ziehe mir außerdem meine Regenkleidung an. Das dauert alles eine Weile und bis dahin hat es auch schon wieder aufgehört. So ist das irische Wetter auch gut. Okay, got the fire lit again. And then, just when it's nice and hot, the kettle boils. I don't need all this hotness now. Soup again for starters with a portion of crackers. And then for mains we have couscous. Früher als gestern kommen wir dann an unserem nächsten Stopp an, Cullenstown Beach. Auf einem großen Schild steht eine lange Liste mit Verboten. Unter anderem auch Pferde, es sei denn nach 20 Uhr. Wir suchen uns einen Rastplatz etwas abseits und es scheint niemanden zu stören. Wir gehen früh zu Bett, aber werden schon bald wieder von einem starken Regenfall aufgeweckt. Als der Regen endlich aufhört, schaue ich lieber mal nach Flora. Well, the shower's passed and Flora is still in her paddock. The tent is only slightly leaking. So I suppose I try and get some more sleep. Okay, good night everybody. Look at that sky and the sea. Tent held out okay. Only that I couldn't stretch it properly at the back because of the rock. And there's a puddle there.
Nach einem entspannten Galopp am Strand geht es langsam zurück zu unserem Ausgangsort bei Tims Eltern. Da ist nochmal Hookhead in der Ferne und ein Haus, das von unten bis oben mit Muscheln bedeckt ist. Die Burg zu Cullenstown. Wir legen noch eine kurze Pause auf Bunnow Island ein. Naja, es war mal eine Insel, bis der Fluss, der durch die Bucht fließt, die Meeresenge zwischen Festland und Insel mit Silt verschlossen hat. Heutzutage besteht hier eine Landbrücke mit salzigen Wiesen und Sanddünen. Noch ein letzter Blick aufs Meer, dann geht es nach Hause. Und dann passiert etwas, das den letzten Abschnitt unserer Reise völlig verändern wird. Flora stolpert über ihre eigenen Beine, kann sich nicht mehr fangen und fällt mit mir auf die Straße. Dabei verletzt sie mich am Bein. Now so, very sad to report that I couldn't end my ride riding. Flora just tripped really badly. Let's have a look. Da weit und breit niemand auf der Straße ist, erzähle ich nach dem Unfall der Kamera mein Leid. Well, she's fine again, as you can see. She's eating leaves. She fell on my ankle, and it twisted quite badly. I don't know what's happening really. Doesn't seem to swell up much. Can't really see anything through the shoe. Might be fine, but I don't think I can ride on. So, just called Tim's parents and. Yeah, I think we have to do the last bit by horse van. It's only 4 kilometers or so, but what a shame. And that's the stretch of road where she tripped. Can't really see anything. You can see the chip mark. Wiped her nose. There it is. Poor Flora. You fell on your nose, didn't you? Ich versuche tapfer zu sein, aber stand wohl etwas unter Schock. Denn wie sonst hätte ich denken sollen, dass mein Bein schon okay ist? Could have been worse, much worse. So I'll get over it, I think. Everything else of me is fine and Flora is fine, that's the main thing. Mit Flora lag ich aber richtig. Sie hat den Sturz außer Schürfwunden unbeschadet überstanden. Sie sah etwas erstaunt drein, als der Ritt so plötzlich beendet war. Der Nachbar von Tims Eltern hat sie abgeholt und Tims Eltern sind mit mir zum Röntgen ins Krankenhaus. Mein Bein war so gar nicht okay, sondern gebrochen. Und jetzt humple ich auf Krücken durch die Gegend und muss 6 Wochen einen Gips tragen. Tim musste mich und Flora abholen kommen. Die ersten 2 Wochen fand ich schwierig, aber langsam fühlt es sich so an, wie als wenn es bergauf geht. Wir kommen schon irgendwie zurecht. Und bedauern tue ich meinen Ritt rein gar nicht. Wir hatten eine tolle Zeit. Und Flora bekommt jetzt eine schöne Pause auf der Weide. Und ich habe viel, viel Zeit, um unseren nächsten Wanderritt zu planen.